And I can choose one horse. Keine Ahnung, was die da am Besprechen sind. Das sind die ganzen Pferde da. Ich würde jetzt 20 Hongkong-Dollar, 2 Franken, 4 Franken, 5 Franken. Da langt schon. Jetzt können wir es abgeben. Da ist etwas anderes, da komme ich nicht raus. Ganz wenig, 5 Franken. 5 Franken. Oh, das Pferd ist vierter Platz. Siehst du es? Es kommt erst am Schluss drauf an. Warte. Das Vieri ist auf dem Vieri. Nein. Der Flying Force und ich habe Majestic Endeavour. Nummer 2, was? Welche habe ich? Hast du nur zwei gewählt? Bundle of Energy. Ja, ich habe ja drei gehabt. Nein. Wie meinst du das, Da hast du Mann? drei. Du hast ja das Pferd, das es nicht gegeben hat, genommen. Dann hat es Aha. einfach rausgelöscht. Shatin, was ist Shatin, Mann? Das ist Shitting auf Chinesisch. Ah, Shitting. Shitting. Habibos, jetzt kommt Rennen 4, Pferd 3, 5 und 7. Jeweils 5 50 Hongkong-Dollar drauf. Einer von denen gewinnt garantiert, Mann. Weißt du, Rennen 4? Ja, Nummer 2 ist 4 und 9. Ich habe schon gesagt, sie lame. Mit so einer Hit kann ich nicht so viel Stress vertragen. Hallo? Oh mein Gott, ist es zu viel, Mann. Er schwitzt auf seiner. Wie sehen wir das? Auf seiner Schulter. Ja, 3, 6, 11. Eben 6 und 11, 2 und 3. 11 ist nie, 11 ist 11 ist zweiter Platz, der Pur. Oh! Zwei, ich habe noch zwei gut. Ey! Warte, warte, warte. Ey, ist verdammt laut da, verdammt geile Stimme. Ich sehe nichts, Mann. Keine Ahnung. Ich habe gewonnen! Hast du es 8? Ich habe in 3, 8, 11 und für dich habe ich 3, 6, 11. Gleich wie ich, aber er denkt den anderen. Und 8 ist Favorit, gewesen, ist vorher Erster. Ey, schau, gewesen. ja. Er ist ja zweimal, er ist ja erst geworden mal. Aber macht heute einen riesen Comeback, das sehe ich schon. Ja, ho ho lei, ho ho viel. Der Gabi, schau mal, er ist mit Stäbli Reis, Mann. Er kann's. Fazit nach Rennen 6. Gabi hat zweimal verloren, einmal Ja, gewonnen. einer ist gewonnen wenigstens. Ich habe eineinhalb Mal gewonnen. Unser Kameramann hat alles gewonnen. Der Penner, der Führer geht alles auf ihn heute. Ich bin so süchtig jetzt, ich will noch mehr spielen. Aber das Problem ist, Bis am Ende. Es kommt Rennen 7, wir haben nur noch zwei Rennen, 7 und 8, und dann ist fertig. You like to buy me a drink? 聽飲杯嘢。請我飲杯嘢。啊，聽我飲杯 Da weiss er 嘢。 auswendig. This he knows from Well, because we said it like 10,000 times. again. Geh mir nicht auf die Eier. Don't get on my balls. Go mir nicht auf ihr. Nein. Geh mir nicht Eier. Auf die Eier. Auf Teil. Die Eier. Teil. Salut zusammen, wir sind hier im Chesa mit dem Matthew. Für die kantonesische Lektion, wenn wir ihm was Schweizerisches zeigen, sind wir hier in einem Schweizer Restaurant. Es gibt Fondue, Raclette, Zürich Schnetzlet. Ein guter Miteinander. Like cheese. Schwierig denken. Das denken. Der Gabi ist nicht so gut am Gewinnen, aber ist auch ein Amateur, was Pferderennen angeht. Er sieht es nicht. Du musst am Pferd, ich gehe einmal schnell in den Stall und schaue dem Pferd schnell in die Augen. Und ich sehe, welches Pferd das überzeugt ist, welches Pferd das Angst hat. Ich kenne mich selber aus mit Pferden. Es gibt Züchtige, die kommen wetten wie Kranke, wie zum Beispiel der. Ah nein, das ist ein Sicherheitsmann. Es gibt Musik, es gibt ein bisschen Leute und so. Es ist spaßig. Jeder, der in Hongkong ist, soll ans Pferderennen kommen. Speziell, wenn er einen Pferdeschwanz hat. Also so ein Pferdeschwanz, wenn er die Haare so bindet zu einem Pferdeschwanz. Nimmt an. Oh, jetzt geht's los, jetzt geht's los. Also jetzt geht's los, warte schnell. Jetzt haben wir 4, 5 und 8. Habe ich jetzt Damals habe ich auf Win. gewettet. Damals habe ich auf Und es ist krank, wie viel Geld das da alles investiert. Heute sind 30 Millionen Hongkong-Dollars im Umlauf, gell? Ah, nichts bin ich am Gewinnen. Oh! Aber dann die anderen sind ganz weit hinten. Ah nein, jetzt ist 5, bis 5 ist dritt. Warte mal, ich glaube, es 11 hat gewonnen. Mal, ich habe auf Win. Ja, 11, aber auf Win riskiert, nicht auf Place. Wenn der kommt, Ja, das Vier hat eben schon siehst du, jetzt zu oft gratuliere, das ist der Pferdebesitzer, das sind alle die, die Pferdeställe haben, die Milliardäre, die chinesischen. Schön gewesen, das Pferd Bravo! Du hat hast einen richtig viel Pferdeschwanz. Geld. Oh, bravo, Anabolika ist gegeben, gell? Oh mein Gott, Elfi, ja gewonnen, auf Win. Das Zeit, ja, verloren wie immer. Ich verliere immer bei so Scheiß. Das nächste Mal, wenn ich in Hongkong bin, komme ich wieder daher. Mein Portemonnaie hat Minus gemacht, aber mein Herz hat Plus gemacht. Wow, auf dem kannst du enden. Auf dem kann. Hey, Kiko! Wo ist Kiko? Wow, das ist etwa der schönste Satz gewesen, den ich jemals gesehen habe.